Der Rabe von Edgar Allan Poe in der Übersetzung von Adolf Strothmann. Der Rabe. Einst zur Nachtzeit, trüb und schaurig, als ich schmerzensmüd und traurig saß und brütend sann, ob mancher seltsam halb vergessenen Leer, als ich fast in Schlaf gefallen, hörte plötzlich ich erschallen an der Tür ein leises Hallen, gleich als ob's ein Klopfen wär. »Es ist ein Wanderer wohl«, so sprach ich, »der verirrt von ungefähr, ein Verirrter, sonst nichts mehr.« In der rausten Zeit des Jahres, im Dezembermonat war es, flackernd warf ein wunderbares Licht das Feuer ringsumher. Heiß ersehnte ich den Morgen, aus den Büchern, ach, zu borgen, war kein Trost für meine Sorgen um die Maid, geliebt so sehr, um die Maid, die jetzt Lenore wird genannt, im Engelsheer. Hier, ach, nennt kein Wort sie mehr. Jedes Rascheln, jedes Rauschen in des seidnen Vorhangs Bauschen weckt in mir ein ängstlich Grausen, das ich nie gefühlt vorher. Also das, mein Herzenspochen zu betäuben, ich gesprochen. Ei, wer sollte jetzt wohl pochen, wenn es nicht ein Wanderer wär? Ja, ein Wanderer, der an meiner Tür verirrt von ungefähr. Das wird's sein, und sonst nichts mehr. Und ermutigt jetzo stand ich auf, und Kraft und Ruhe fand ich. Um Verzeihung, Herr, so sprach ich, oder Dame oder wer. Doch ich war in Schlaf gefallen, so leise war das Schallen eures Pochens, dass sein Hallen kaum gedrungen zu mir her. Damit stieß ich auf die Türe. Tretet ein, wer ist da, wer? Dunkel rings und sonst nichts mehr. Ängstlich in das Dunkel starrend blieb ich stehen, verwundert, harrend, Träume träumend, die kein armer Erdensohn geträumt vorher. Doch nur von des Herzens Pochen ward die Stille unterbrochen, und als einziges Wort gesprochen ward, »Lenore«, Kummer schwer. Selber sprach ich's, und »Lenore« trug das Echo zu mir her. Nur dies Wort und sonst nichts mehr. Und zurückgekehrt ins Zimmer, stürmisch aufgeregt wie nimmer, hört ich bald ein neues Klopfen, etwas lauter als vorher. Sicher an dem Fensterladen pocht es, wohl, es kann nicht schaden, dass ich suche nach dem Faden, der dies Rätsel mir erklär. Still mein Herz ein Weilchen, dass ich dieses Rätsel mir erklär. Es ist der Wind. Und sonst nichts mehr. Aufriss ich das Fenster klirrend, sehe, gravitätisch schwirrend, schritt ein Rabe, groß und mächtig, in das Zimmer zu mir her. Nicht mit einem Gruß bedacht er mich, kein Dankeszeichen macht er, vornehm stolz zur Ruhe bracht er sein Gefieder, regenschwer, flog auf eine Pallasbüste ob der Türe, sacht und schwer, saß dort still und sonst nichts mehr. Und der schwarze Vogel machte, dass ich trotz der Trauer lachte, so possierlich, ernst und finster, saß ob meiner Türe er. Ob dein Kamm auch kahl geschoren, bist als Feigling nicht geboren, alter Rabe, der verloren irrt im nächt'gen Schattenmeer. Sprich, wie bist du denn geheißen im plutonschen Schattenmeer? Sprach der Rabe, nimmermehr.
und den Unhold mit Erstaunen, hört ich also deutlich raunen, ob die Antwort auch geschienen, wenig tief und inhaltsschwer, denn wir müssen wohl gestehen, dass es keinem noch geschehen, einen Vogel je zu sehen, der vor ihm gesessen wär, der auf einer Büste über seiner Tür gesessen wär, mit dem Namen Nimmermehr. Doch der Rabe auf der Büste sprach das eine Wort, als wüsste dies nur er, als ob sein ganzes Herz darin ergossen wär. Nichts, das weiter ihn erregte, keine Feder er bewegte, bis ich leis die Lippen regte. Andre Freunde flohen seither, morgen wird auch er entfliehen, wie die Hoffnung floh seither, sprach der Vogel nimmermehr. Als die Stille unterbrochen jenes Wort, so klug gesprochen, dachte ich, was er sagt, ist sicher seine ganze Mehr und Leer, die er seinem Herrn, dem Armen, abgelauscht, den Ohnerbarmen, schlug das Unglück, bis der warmen Hoffnung Stern erlosch im Meer, bis von einer Trauerklage alle seine Lieder schwer, von der Klage nimmermehr. Immer noch der Rabe machte, dass ich trotz der Trübsal lachte, einen Sammetsessel endlich rollt ich näher zu ihm her. In die Polster mich versenkend, sann ich, Arm in Arm verschränkend, träumerisch nach, bei mir bedenkend, was von dieses Vogels mehr, was der Sinn von des gespenstisch finsteren Vogels krächzen wär, der da schnarrte nimmermehr. Also düstren Sinnes pflag ich, doch kein Wort zum Vogel sprach ich, ob sein Feuerauge brennend mir am tiefsten Herzen zehr. Dies und mehr wünscht ich zu wissen, meine Brust von Schmerz zerrissen, als ich ruht auf samtnen Kissen, überstrahlt vom Lichte her. Ach, auf diesen samtnen Kissen, überstrahlt vom Lichte her, ruhet sie jetzt nimmermehr. Schwül dann ward und qualmig enge um mich her die Luft, als schwänge unsichtbare Weihrauchfässer, wandelnd leis ein Seraphs her. Gott hat Trost für dich erkoren, durch die Engel Licht geboren, rief ich, o vergiss Lenoren, die dein Herz geliebt so sehr. Atme auf, vergiss Lenoren, die geliebt du allzu sehr, sprach der Rabe nimmermehr. Düstrer Bote, frug voll Zweifel ich, ob Vogel oder Teufel, ob dich der Versucher sandte, ob der Sturm dich jagte her, du, der nimmer mich verschonet, der im Unholzlande wohnet, wo das nächt'ge Grauen thronet, künde mir, was ich begehr. Ist kein Balsam denn in Gilead, künde, was ich heiß begehr, sprach der Rabe nimmermehr. Düstrer Bote, frug voll Zweifel ich, ob Vogel oder Teufel, bei dem Himmel droben, bei dem Gott, den ich wie du verehr, find ich, sprich, an Edens Toren wieder einst, die ich verloren, jene Maid, die man Lenoren jetzt so nennt, im Engelsheer, die Geweihte, die Lenoren jetzt man nennt, im Engelsheer, sprach der Rabe nimmermehr. Vogel oder Teufel, hebe dich hinweg, so rief ich, schwebe wieder in den Sturm zurück und in das nächt'ge Schattenmeer. Keine Feder lass als Zeichen mir der Lüge sondergleichen, sollst von meiner Tür entweichen, von der Büste fort dich scher, fort und reiß aus meinem Herzen deines Schnabels scharfen Speer, sprach der Rabe nimmermehr. Und der Rabe, schwarz
und dunkel, sitzt mit krächzendem Gemunkel noch auf meiner Pallasbüste ob der Tür, bedeutungsschwer. Seine Dämonenaugen glühen unheilvoll mit wildem Sprühen, seine Flügelschatten ziehen an dem Boden breit umher, und mein Herz wird aus dem Schatten, der mich einhüllt, weit umher, sich erheben, nimmermehr.